So, kennst kee Brotzeit eihop, die Handwerker? Du, ich weiß aa net. Ich hab jetzt schon dreimal gerufen. Aber die reagieren net einmal. Wart einmal, das haben wir gleich. Und du meinst, das wirkt? Hey, Leit! Halt! Aufhören! Was ist da? Was ist da? Leberkassemmeln! Das sind die besten! Sag ich doch. An Leberkas, wenn's riechen, sind sie wie Gschmeißfliegen. Ich bin schließlich in einem Handwerkerhaushalt groß geworden. Sauber. Ja. Boah, ist das gut hier.